Open Data Leitstelle stelle ich hier einen Datensatz aus der Landesverwaltung vor, der sich im Open Data Portal Schleswig-Holstein befindet. Er stammt vom Landesarchiv und ist ein Leckerbissen für alle, die sich für Heraldik, die Wappenkunde, interessieren, die Daten der kommunalen Wappenrolle. Viele Kommunen haben neben dem Wappen auch eine Flagge, auch sie wird in der kommunalen Wappenrolle beschrieben. Du möchtest wissen, welches Wappen eine Gemeinde oder ein Amt in Schleswig-Holstein führt, seit wann oder warum dies geführt wird, welche Wappen es in einem Kreis gibt? Dieser Datensatz gibt Auskunft. Er enthält alle zurzeit gültigen Wappen und Flaggen der schleswig-holsteinischen Kommunen, alle seit dem Jahr 2000 untergegangenen kommunalen Wappen, mit offizieller Blasonierung, also der Wappen- und Flaggenbeschreibung, mit der historischen Wappenbegründung, mit Genehmigungs- und Annahmedatum und den Namen der Entwurfsautoren. Die gut 1000 Einträge liegen gut strukturiert in JSON und RDF vor und sind daher gut maschinell verarbeitbar.